mit dem Zug fahren, das kann zum absoluten Vergnügen werden. Besonders, wenn es durch solche Landschaften geht. Mit der Bahn unterwegs sein ist praktisch. Rinder transportieren, Panorama bewundern. Jetzt schon mal versprochen, in unserem Film wird es keine Störung im Betriebsablauf geben. In welcher Reihenfolge geht es jetzt ran an die Eisenbahnrouten? Wir richten uns nach der Entfernung zum Miniaturwunderland in Hamburg. Hier steht die größte Modelleisenbahn der Welt, sagt das Guinness-Buch. Es fahren mehr als 1000 Züge. Wenn sich also jemand mit den Eisenbahnrouten der Welt auskennt, dann hier. Wenn auch in etwas anderen Maßstäben. Unsere erste Eisenbahnroute liegt auf der anderen Seite des Erdballs, in Down Under, Australien. Im Westen des australischen Inselbundesstaates Tasmanien gibt es den West Coast Wilderness Railway. Gleich mal was Außergewöhnliches an dieser Strecke. Streckenweise kann man den Zug mit dem Jetboot begleiten. Ist auch bei Filmaufnahmen ziemlich praktisch, sonst hätte es diese Bilder nicht gegeben. Auf der Strecke des West Coast Wilderness Railways fahren verschiedene Loks. Diese wird mit Diesel betrieben. Und gleich werden wir auch noch eine Dampflokomotive sehen. Dazu müssen wir zum Endpunkt der Strecke nach Queenstown, einem alten Bergbaustädtchen. Bis in die 60er Jahre hinein wurde Zinn und Kupfer abgebaut. Mit der Bahn kam das Erz bis an die Küste. Aber das ist längst vorbei. Die Strecke samt Dampf- und Diesellokomotiven wurde stillgelegt. Zum Unmut der Bevölkerung in dieser Gegend übrigens, die wollte etwas für den Tourismus. Seit 2002 sind die Züge wieder unterwegs. Die Trasse führt jetzt wie früher wieder durch den tasmanischen Regenwald. Und Regenwald meint Regenwald. Als man 2000 mit dem Wiederaufbau der Strecke begann, konnte die ursprüngliche Trasse benutzt werden. Man musste also nur die Gleise neu verlegen. Trotzdem dauerte dieses zweite Mal genauso lang wie der Streckenbau beim ersten Mal. Damals machten sie alles von Hand, mit Pickeln und Schaufeln. Das zweite Mal hatte man einen modernen Maschinenpark zur Verfügung. Jetzt, nach der Wiederinbetriebnahme, muss die Trasse täglich kontrolliert werden. Das ist die Aufgabe von Darren Bryce und Jamie O'Shea. Die beiden kennen sich noch aus den alten Bergbauzeiten. Der Job der beiden heute ist definitiv entspannter, als die Erde auf der Suche nach Kupfer zu durchwühlen. Das ist nur ein dünner Kamerad. Wir haben schon ganz andere gehabt. Egal, auch der muss weg vom Gleis, bevor der Zug kommt. Vor 4,5 Jahren hatten wir mal 2.500 Bäume auf den Gleisen liegen. Ein Tornado war hier durchgegangen. 4 Monate haben wir gebraucht, bis die Strecke wieder frei war. Ein Albtraum. Wir waren heilfroh, danach mal wieder normal arbeiten zu können, anstatt immer nur Bäume zu fällen. Der tägliche Einsatz der beiden Streckenarbeiter ist wichtig. Die Fahrt auf dem West Coast Wilderness Railway gehört zu den Touristenattraktionen in Tasmanien.
4 Stunden dauert die Fahrt, oft in abenteuerlicher Höhe. Auf 35 Kilometern gibt es 58 Brücken. 2-mal müssen Flüsse überquert werden. Und auf halber Strecke wird die Lok gedreht. Wer will, fährt weiter bis an die Küste. Oder gleich zurück nach Queenstown. Schön ist die Strecke in beide Richtungen. Wir bleiben in Australien. Sydney gehört zu den schönsten Städten der Welt, mit weltberühmten Wahrzeichen. Das Opernhaus gleich am Wasser. Nebenan die Harbour Bridge natürlich. Sydney ist auch Ausgangspunkt für die Durchquerung des Kontinents mit dem Zug. Von der Central Station aus startet der Indian Pacific auf eine fast 4.500 Kilometer lange Strecke zwischen den Ozeanen. Von Sydney nach Perth. Aber der Reihe nach. Hinter Sydney geht es erstmal durch die Blue Mountains. Im Landesinneren dann die großen Ebenen. Was für eine Landschaft. Was für eine Weite. Ja, die Fahrt mit dem Zug kann auch Nachteile haben. Im Loungewagen geht es dann doch etwas großzügiger zu. Australien von Osten nach Westen durchqueren, das dauert fast 3 Tage. Die Reise führt durch extreme Gegenden, durchs australische Outback und später durch die glühend heiße Nullarbor-Ebene. Da muss alles gut gehen. Der Zugchef hat schon vieles erlebt. Wenn mitten in der Wildnis ein Fahrgast oder Mitarbeiter krank wird, rufen wir die Rettungsflieger an. Wir nennen ihnen die Symptome und sie entscheiden, ob sofort ein Flugzeug zu Hilfe kommt oder wir es allein bis zum nächsten Abholpunkt schaffen. Das ist in meinem Berufsleben schon öfter vorgekommen. In der gesamten Nullarbor-Wüste gibt es Nebengleise für diesen Zweck. Daneben gibt es Landepisten für die Rettungsflieger. Zwischen Port Augusta und Kalgoorlie sind es 13 Stück. Nullarbor leitet sich übrigens aus dem Lateinischen ab. Nulla arbor, also kein Baum. Oder zumindest nur ganz wenige. Ohne Bäume hat auch Vorteile. Die Bahnarbeiter Anfang des 20. Jahrhunderts konnten Schwellen und Schienen ohne große Hindernisse legen. 478 Kilometer geradeaus durch die Wüste. Keine Kurve. Das ist Weltrekord. Nur noch wenige Kilometer, dann ist es geschafft. Der Indian Pacific erreicht Perth. Endstation. Alles aussteigen. Von Hamburg aus geht es jetzt über den Atlantik nach Südamerika. Gute 10.000 Kilometer sind es bis nach Ecuador. Abgesehen von den anderen Attraktionen des Landes, die Strecke durch das Andenhochland gehört zu den spektakulärsten Routen der Welt. Der Lokführer ist, berechtigterweise, mächtig stolz. Ich trage eine sehr große Verantwortung, wenn ich jeden Tag auf der berühmtesten und schwierigsten Bahnstrecke Ecuadors fahre. Wow!
Nariz del Diablo heißt dieses Teilstück, Nase des Teufels. Und los geht's mit dem Teufelszug ab Guayaquil, das liegt am Pazifik. Die Strecke gibt es schon seit 1908. Erst seit 2013 ist sie wieder durchgängig befahrbar. 15 Jahre lang hatten Erdrutsche die Gleise blockiert. Für die Einheimischen war die Wiederinbetriebnahme ein Segen. Die Strecke vom Meer in die ecuadorianische Hauptstadt Quito war und ist eine Lebensader des Landes. Jetzt beginnt der Aufstieg in die Anden. Und leider geht gleich kein Weg vorbei an dieser Nariz del Diablo, dieser Teufelsnase. Der Ursprung des Namens ist zum Teil Legende, zum Teil aber Realität. Zum einen sieht der Berg tatsächlich aus wie eine Nase. Aber man sagt auch, dass der damalige Präsident Ecuadors, Eloy Alfaro, einen Pakt mit dem Teufel schloss, um die Strecke bauen zu können. Für die Passagiere beginnt der furchterregende Teil des Aufstiegs. Über sogenannte Stumpfgleise wuchtet sich der Zug im Zickzack die Bergflanke hinauf. Vor, zurück, vor, zurück. Die Leute wissen gar nicht, wo sie hinschauen sollen. Und ob vielleicht besser gerade auch nicht. In Cibambe, dem letzten Bahnhof vor dem Anstieg, sagten wir den Passagieren: Sehr geehrte Fahrgäste, wir erreichen jetzt die Teufelsnase. Wir müssen hier ganz hinauf. Und die Passagiere reagierten mit einem: Darauf servierten wir ihnen einen Schnaps. Kein Scherz. Früher durften die Fahrgäste wirklich auf dem Dach des Zuges sitzen. Nach mehreren Unfällen ist das jetzt aber verboten. Nur der Frenero hängt sich noch raus, um die Bremsen zu kontrollieren. Gut so. Die Realität draußen, da muss man ehrlich bleiben, übertrifft die Schönheit der Miniaturmodellbauanden im Wunderland. Die Detailfreude ist dennoch hoch beeindruckend. Von Hamburg aus springen wir jetzt über den Ozean. Gut 9.400 Kilometer entfernt von Los Mochis aus ist der El Chepe unterwegs. Der einzige Personenzug Mexikos übrigens. Und wie er unterwegs ist. ...650 Kilometer vom Pazifik bis hinüber nach Chihuahua, quer durch die wilde Sierra Madre. Und das ist bekanntermaßen eine Region, die immer wieder durch Drogenhandel in die Schlagzeilen gerät. An vielen Bahnhöfen entlang der Strecke wird daher kontrolliert. In und außerhalb des El Chepe. Im El Chepe ist das normal, weil wir durch solche Gebiete fahren. Die Züge werden durchsucht, damit keine Drogen Richtung Grenze transportiert werden können oder Waffen. Hier geht es um die Sicherheit der Touristen und aller Fahrgäste. Die Trasse durch die Sierra Madre war mal für Güterzüge geplant, direkt vom Golf von Kalifornien Richtung USA. Als die Strecke nach 60 Jahren fertig war, gab es längst schnellere Alternativen. Heute fahren die Einheimischen mit dem El Chepe, um ihre entlegenen Heimatdörfer zu erreichen. Bis vor einiger Zeit war der Zug sogar die einzige Verbindung.
Touristen nutzen den El Chepe aber auch gerne. Die Landschaft gibt das her. ...37 Brücken und 86 Tunnel soll es auf der Strecke geben. Wer hat die bloß gezählt? Und so erreicht der Zug schließlich das Dach der Sierra Madre. Eine schroffe und zerklüftete Landschaft. Auf 2200 Metern liegt der Bahnhof von Divisadero. Zwei- bis dreimal am Tag hält ein Zug. Die Einheimischen verkaufen dann kunstvoll geflochtene Körbe aus Gras und Rinde an die Reisenden. Das ist eine wichtige Einnahmequelle hier oben. Die Attraktion ist aber die Landschaft, die atemberaubende Barranca del Cobre, der Kupfer-Canyon. Bis zu 1800 Meter sind die Schluchten tief. Die Barranca ist 4-mal so groß wie der Grand Canyon. Was für ein beeindruckendes Erlebnis. Wer mehr vom Canyon sehen will, muss übernachten. Der Chepe fährt schon nach 15 Minuten weiter. Und Verspätungen mag auch in Mexiko keiner. Von Hamburg aus geht es nach Kambodscha, gut 9000 Kilometer entfernt, in die Nähe von Battambang. Die Leute nutzen kleine Loren zur Fortbewegung. Man nennt sie auch Bambusbahnen, nach dem Material, aus dem die Plattformen gebaut sind. TÜV-Abnahme hat es nie gegeben. Man kann sich verletzen, wenn man zu schnell fährt. Und wenn man schwere Sachen transportiert, ist es auch gefährlich. Aber mit Auto oder Motorrad ist es in Kambodscha noch gefährlicher. Ich fahre immer langsam, dann geht das. Ob es diese Bambusbahn noch lange geben wird? Schließlich benutzen die Fahrer die Gleise der königlich-kambodschanischen Eisenbahn. Die Staatsbahn ist zwar zum Zeitpunkt der Aufnahme ziemlich marode, aber wie es heißt, soll sie demnächst wieder in Betrieb genommen werden. Bis dahin wird die Strecke halt so genutzt. Zur Regenzeit herrscht Hochbetrieb an den Haltepunkten. Die Straßen sind unpassierbar. 10 selbstgebaute Draisinen verbinden die Dörfer fast im Minutentakt. Erst starte ich den Motor. Dann mache ich einen dieser Keilriemen drauf. Damit kann ich die Drehzahl regeln. Und hiermit gebe ich Gas. Wenn ich losfahren will, muss ich diesen Bambusstab ziehen. Und so bremse ich. Die Bahn wird langsamer und hält. Die Strecke ist leider nur eingleisig. Natürlich führt das zu Problemen im Gegenverkehr. Aber auch dafür gibt es eine pragmatische Lösung. Der mit weniger Ladung muss runter vom Gleis. Und danach geht es einfach weiter. Pro Passagier sind nur ein paar Cent fällig. Der Transport von Nutztieren ist mit 1,50 € wesentlich teurer. Die Kuh muss zu meiner Familie, in die Nachbarprovinz. Die Alternative zur Bambusbahn? 1 Stunden, wenn nicht tagelanger Marsch über Land. Und so ist es doch auch für die Kühe wesentlich entspannter. Und schon geht es weiter, von Hamburg aus knapp 9000 Kilometer Richtung Süden.
Von Pretoria aus, der Hauptstadt Südafrikas, fährt der Shongololo-Express. Shongololo. In der Sprache des Volkes der einheimischen Zulu bedeutet das Tausendfüßler. Und diese Bezeichnung ist absolut nachvollziehbar. Von Pretoria aus geht es unter anderem durch Mosambik und Simbabwe bis hin zu den Victoriafällen. Der Shongololo führt auf dieser sogenannten Southern Cross Route Kleinbusse mit. Was für ein Luxus für die Reisenden. Abladen, einsteigen und schon geht's mitten hinein in die großen Nationalparks des Kontinents. Zum Beispiel zur Tierbeobachtung in den Krugerpark. Der Kruger-Nationalpark ist auf der ganzen Welt bekannt. Menschen aus allen Teilen der Welt haben den Traum, hierher zu kommen, um die Big Five, die großen 5, zu sehen. Das macht den Krugerpark so besonders. Elefanten bei so einem Kurzbesuch zu finden, okay. Aber die weiteren 4, Leopard, Löwe, Büffel und Nashorn, die machen sich rar. Aber wen juckt das schon auf so einer Sightseeing-Tour, bei der es um die Schönheiten des südlichen Afrikas geht? Auch wenn es auf dem Weg dorthin manchmal etwas robuster zugeht. Nächster Halt Simbabwe. Besser gesagt Groß-Simbabwe, die uralte Hauptstadt des Munhumutapa-Reiches. Eine Königsstadt, die bis ins 15. Jahrhundert bewohnt war. Heute gehören die Ruinen zum UNESCO-Weltkulturerbe. Fast 2 Wochen dauert so eine Tour mit dem Shongololo-Express. Und am Ende der Höhepunkt. Die Ankunft leider in der Dunkelheit. Aber morgen ist ja auch noch ein Tag. Und dann sind sie endlich zu sehen. Die Victoriafälle. Hier an der Grenze zwischen Simbabwe und Sambia stürzen die Wassermassen des Sambesi 110 Meter in die Tiefe. Es donnert und rauscht. Eine Sinneserfahrung, die man sein Leben lang nicht vergessen wird. Und dennoch reicht das einigen nicht. Von der Victoria Falls Bridge aus stürzen sich Adrenalin-Junkies in die Schlucht hinab. Bungee-Jumping. Okay, wer es braucht, ist ja nur eine Option auf der Zugreise durch den Süden Afrikas. Von Hamburg aus ostwärts, mehr als 8.800 Kilometer entfernt, liegt Japan. Hier fährt der Shinkansen. Das hört sich schicker an als die Bedeutung. Shinkansen heißt nichts anderes als neue Hauptstrecke. 1964 zur Eröffnung der Olympischen Spiele in Tokio war dieser Hochgeschwindigkeitszug wirklich was ganz Neues. Da kommt er an, der Traumexpress, der auf der Welt schnellste Eisenbahnzug. Hier zwischen den Hochhäusern im Zentrum von Tokio fährt er Schritttempo. Außerhalb der großen Städte auf freier Strecke rast der Express mit einer Durchschnittsgeschwindigkeit von 200 Kilometern pro Stunde. Die Zugtechnik hat sich natürlich weiterentwickelt. Heute ist der Shinkansen mit bis zu 320 Stundenkilometern unterwegs. Was sich aber nicht geändert hat, die weltweit bewunderte Pünktlichkeit des Shinkansen. Und das hat Gründe. Nehmen wir den Bahnhof in Kyoto. Alle paar Minuten fährt ein Zug ein.
Was jetzt folgt, erinnert an ein Ritual, das, so meinen viele, eines Tempels würdig wäre. Jede Handbewegung macht Sinn, auch wenn sie sich dem Fahrgast aus Mitteleuropa nicht gleich erschließt. Die Uhren des Zugpersonals messen angeblich sogar Hundertstel Sekunden. Und dann die Disziplin der Fahrgäste. Einsteigen, aussteigen, alles läuft in großer Ruhe ab. Allein auf dieser Strecke sind jeden Tag 400.000 Passagiere unterwegs. »15 Sekunden Toleranz. Danach gilt ein Shinkansen als verspätet.« Kürzlich hat sich ein Bahnunternehmen öffentlich entschuldigt, weil ein Zug 20 Sekunden zu früh abgefahren ist. Man stelle sich das für Deutschland vor. Fazit: Beim Bahnfahren herrscht in Japan ein Minimum an Chaos, ein Maximum an Berechenbarkeit. Ausnahmen bestätigen die Regel. Bei dieser Prügelei handelt es sich um den ersten Profi-Wrestling-Kampf in einem Hochgeschwindigkeitszug. 75 Tickets gab es dafür zu kaufen. Eine Fahrt mit dem Shinkansen kann also auch wirklich noch unterhaltsam sein. Kleiner Hinweis: Im Miniatur-Wunderland in Hamburg flitzen die Minizüge gerade durch tropische Landschaften und Reisfelder. Ja, die nächste Bahnstrecke befindet sich in Südostasien. Von Hamburg aus, Luftlinie knapp 9000 Kilometer entfernt, liegt Thailand. Im Hauptbahnhof Hua Lamphong der Hauptstadt Bangkok fährt der Eastern und Oriental Express ein. Sonst verkehrt er regelmäßig zwischen Singapur und Bangkok. Doch gelegentlich geht es auch noch weiter Richtung Norden. Der Eastern Oriental ist, man ahnt es, ein ausgesprochener Luxuszug. Der Preis für ein Ticket kann, je nach Strecke und Wagenklasse, auch fünfstellig ausfallen. Wir sprechen von Euro, wohlgemerkt. Dafür ist der Service an Bord aber wirklich auch allererste Sahne. Mr. Wolfgang. Das Ganze rundherum, wie etwas zelebriert wird, wie in the good old times, das ist das Erlebnis. Lassen wir es also krachen. Landschaftlich und kulturell hat Thailand ja sowieso jede Menge zu bieten. Aber jetzt, im Eastern Oriental, kommt noch eine ganz neue Dimension obendrauf. Die Köche, die das Dinner vorbereiten, haben unter Umständen bereits in Sterneküchen gezaubert. Erlesene Weine und Gerichte werden serviert. Es geht also ums Genießen, so wie man das vielleicht von zu Hause gewohnt ist. Alles, was man noch nicht gesehen hat, lernt man während der Zugreise dann eben kennen. Tradition trifft auf Moderne. Das funktioniert in Thailand sehr gut. Fehlt noch die historische Komponente. Und die finden die Reisenden an der Brücke über den Kwai. Im Zweiten Weltkrieg trieben Kriegsgefangene der japanischen Besatzungstruppen eine Bahnstrecke für den militärischen Nachschub in den Dschungel. Von Mulmine in Burma bis Bangkok in Siam bauten Hunderttausende von Chinesen, Malaien, Burmesen, Inder und 25.000 alliierte Kriegsgefangene die Eisenbahn des Todes.
Ein kleiner Teil dieser Death Railway, der Eisenbahn des Todes, existiert noch heute und ist in Betrieb. Man ahnt, unter welch mörderischen Bedingungen die Trasse einst in den Fels gehauen wurde. Zehntausende Kriegsgefangene starben an Erschöpfung, Mangelernährung und Krankheiten. Besonders dieser Ausflug in die Geschichte Thailands dürfte den Reisenden des Eastern Oriental in Erinnerung bleiben. Noch einmal zurück nach Thailand. Da war doch noch was. Ein Lebensmittelmarkt in Samut Songkhram, einer Kleinstadt westlich von Bangkok. Frische Fische, Obst, Gemüse und so weiter. Alles ein bisschen exotisch. Ein ganz normaler Markt in Thailand. Könnte man meinen. Wären da nicht die Gleise und gleichzeitig das Wissen, diese Strecke ist noch in Betrieb? Pünktlich um 6:20 Uhr am Morgen geht das Spektakel los. Markisen zurück, Auslagen rein und dann Vorsicht bei der Durchfahrt. Das ist doch einfach unglaublich, oder? Und dann verwandelt sich alles zurück. Als wäre hier niemals ein Nahverkehrszug durchgefahren. Hier in der Nähe waren ja schon immer Marktstände. Irgendwann reichte der Platz nicht mehr und der erste Händler fing an, sich an den Schienen aufzubauen. Und dann hat sich das irgendwann verselbstständigt. Seit wann das mit Zug- und Marktständen jetzt schon so geht, ist nicht klar. Aber weil es so schön war, gleich nochmal. Der Zug kommt ja schließlich auch 8-mal am Tag. Längst ist der Railway Market, wie er mittlerweile heißt, zu einer Touristenattraktion geworden. Gott sei Dank ist bisher nur wenig passiert. Wir hatten bisher nur kleinere Unfälle, Schürfwunden, wenn die Touristen zu dicht an den Gleisen stehen. Aber wir passen sehr gut auf. Und im Allgemeinen passiert hier nichts. Man mag das zwar nicht recht glauben, aber nun gut. Vielleicht 200 Meter ist die Marktstrecke lang. Eine waghalsige Passage. Für die mutigen Lokführer gibt es keine Erschwerniszulage und die Händler schlagen auch keine Vergnügungspauschale auf. Vom Miniaturwunderland in Hamburg wieder einmal quer über den Atlantischen Ozean nach Kanada. (7.316 Kilometer sind es bis Banff. Das liegt in den Rocky Mountains. Keine Frage, wie der Zug heißt, der gleich durch diese Traumlandschaft fahren wird. Es ist der Rocky Mountaineer. Alle 2 Tage nimmt er die Strecke Banff-Vancouver. Mit dem Auto ginge das in 10 Stunden. Aber wer ist schon so blöd bei dieser Landschaft? Frühmorgens geht es los. Minus 10 Grad. Aber dem Zugpersonal in kurzen Ärmeln ist das herzlich egal. Herzlich ist auch die Begrüßung. Rosen für alle, selbst für Zugbegleiter. ...900 Kilometer quer durch die Rockies. Vorbei an fast 3000 Meter hohen Bergen.
Diese Landschaft anders als vom Panoramawagen aus zu erleben, verschwendete Lebenszeit. Eine Steigerung gibt es, den Gesellschaftswagen der Goldklasse. Dieses Abteil wird dem Zug hinzugefügt, wenn ein Gast oder eine Gruppe es buchen möchte. Es ist für Meetings oder für private Anlässe. Oben ist ein Aussichtswagen. Das hier kann dann als Pausenraum genutzt werden. Die Landschaft macht jedenfalls keine Pause. Das Personal haben wir schon bei der Abfahrt kennengelernt. Die meisten sind lange dabei, aber immer noch entzückt beim Blick durch die Panoramascheiben. Ich bin nicht weit von hier aufgewachsen, aber durch diese Gegend hier eher auf dem Highway gefahren. Alles vom Zug aus zu sehen, ist eine komplett andere Perspektive. Du siehst so viele Dinge, die du niemals von der Straße aus sehen würdest. Das ist so besonders. Das hier habe ich so vorher noch nie gesehen. Das ist es, was es so speziell macht. Es ist schwer zu sagen, was das beste Erlebnis ist. Wir treffen so viele Menschen, so liebe Menschen, die hier an Bord kommen. Und wir verschönern ihnen den Urlaub. Und auch wenn man in diesen Teil Kanadas kommt, du siehst es ja draußen. Es ist so wunderschön. 2 Tage ist der Rocky Mountaineer zwischen Banff und Vancouver unterwegs. Natürlich nur bei Tageslicht. Zwischendurch wird im Hotel übernachtet. Wäre ja auch schade, an einem solchen Panorama im Dunkeln vorbeizufahren. Besuchen wir jetzt die höchstgelegene Eisenbahnroute der Welt. Die sogenannte Lhasa-Bahn startet in Golmud, das liegt in China. Die Gleise führen über menschenleere, erdbebengefährdete Hochebenen. Oft fegen eisige Winde die Berge herunter. Von Golmud aus führt die Strecke über gut 1100 Kilometer nach Lhasa, der Hauptstadt von Tibet. Es ist ein ganz ruhiges Reisen, entschleunigt, würden Mitteleuropäer das nennen. Die Hälfte der Strecke führt über Permafrostboden. Und das ist ein Problem. Wenn es warm wird, taut der Erdboden auf. Die Gleise können einsinken. Die chinesischen Ingenieure haben zigtausende Kühlstäbe tief in den Boden versenkt, die das Erdreich daher ständig kühlen. Die Lhasa-Bahn fährt lange Zeit auf Höhen von weit über 4000 Metern. Die Luft enthält höchstens 60% so viel Sauerstoff wie auf Meereshöhe. Für die Passagiere besteht die Gefahr der Höhenkrankheit. Zusätzlich sind die Waggons mit Anlagen zur Sauerstoffversorgung ausgestattet. Nach etwa 600 Kilometern erreicht der Zug die alte Grenze zu Tibet, die Tanggula-Passhöhe. Gleich kommt sie, die weltweit höchste Stelle, die von einer Eisenbahn befahren wird. 5072 Meter. Achtung, jetzt! Das war ein faszinierendes Gefühl zu sehen, in welche Höhen die Eisenbahn aufsteigen kann und wie eigentlich in diesen Gegenden unspektakulär das ist. Eine riesen Hochfläche, kann man sich auch nicht vorstellen, wenn man es nicht gesehen hat, an der ein kleiner Hügel reicht, um eine Wasserscheide zu bilden und einen Pass darzustellen. Umgerechnet gut 3 Milliarden Euro hat der Bau der Lhasa-Bahn gekostet. Eine Summe, die sich für die chinesische Regierung mindestens politisch rechnet.
Es geht natürlich auch darum, das 1950 von China einverleibte Tibet besser erreichbar zu machen und damit auch kulturell enger an China anzubinden. Nach 14 Stunden hat der Zug Lhasa erreicht. Vor dem Potala-Palast weht die chinesische Flagge. Der Palast ist die offizielle Residenz des Dalai Lama und gehört zum UNESCO-Weltkulturerbe. Durch die Erreichbarkeit mit der Lhasa-Bahn hat sich die Zahl der chinesischen und ausländischen Reisenden in ganz Tibet massiv erhöht. Von Hamburg aus in den Maghreb. Nach fast 2300 Kilometern ist Marokko erreicht. Von Oujda aus fährt der Wüstenexpress, ein Touristenzug geradewegs in Richtung Sahara. Allerdings, das muss man dazu sagen, nur einmal im Jahr. Ansonsten sind auf der Strecke gelegentlich Güterzüge unterwegs. ...305 Kilometer sind es von Oujda bis Bouarfa, immer parallel zur algerischen Grenze. Ist schon erwähnt worden, dass der Zug nur einmal im Jahr fährt? Dann ist ja auch klar, warum der Hirte so überrascht ist. Wo kommt ihr denn plötzlich her? Hier fährt doch sonst nichts. Einige Waggons sind klimatisiert, einige nicht. Und im Bordrestaurant bereitet der Chef de Cuisine gerade das Lunch vor. Bis zum Essen ist noch etwas Zeit. An der Bordbar wird daher das Nationalgetränk vorbereitet. Whisky Berber, besser bekannt als schwarzer Tee mit Minze und ganz viel Zucker. Apropos Berber. Der Zug fährt durch das traditionelle Gebiet der Berbergruppen Marokkos. Immer wieder sind ihre Zelte zu sehen. Und einmal hält der Zug auch an. Hier leben zwei Brüder mit ihren Frauen und Kindern. Die Nomaden halten Schafe und Kleinvieh. Wenn es in dieser Halbwüstengegend regnet, haben sie Futter. Wenn nicht, haben sie ein Problem. Es geht schnell weiter. Der Zug hat schon Verspätung, was, wir alle bestätigen, jedes Jahr so ist. Aber wer weiß, welche Probleme später noch auf der Strecke warten. Zur Sicherheit fahren sowieso immer ein paar Leute mehr mit auf der Lok. Und dann tatsächlich. Es gibt Steinwüsten und es gibt Sandwüsten. Diese Gegend hier gehört definitiv zur zweiten Kategorie. Und bei Sandwüsten sind kleine Wanderdünen, die auch vor den Gleisen nicht Halt machen, eigentlich normal. Sowas kann passieren, wenn ein Jahr lang niemand mehr vorbeigekommen ist. Nach 14 Stunden ist endlich Bouarfa in Sicht. Der Endpunkt der Tour ist das aber noch nicht. Die Sahara, so wie man sie sich als Klischee vorstellt, beginnt schließlich erst bei den Dünen von Erg Shebi. Eine Dünenlandschaft gibt es auch im Miniaturwunderland, von dem aus es jetzt nach Spanien geht. Genauer in den Süden Spaniens, nach Andalusien, beinahe 2200 Kilometer Luftlinie von Hamburg entfernt. Der Blick aus dem Eisenbahnfenster ist schon mal vielversprechend. Und kulturell ist Andalusien ja sowieso ein Hotspot.
Diese Gegend mit dem Zug erkunden? Das geht. Der Tren al-Andaluz macht eine Rundtour und dabei Station in allen berühmten Städten der Region. Start ist in Sevilla. Sieht aus wie ein Hotel, ist ein Hotel, auf Schienen und mit 5 Sternen. Manche bezeichnen so eine Reise als Zugkreuzfahrt, weil man ja an Bord geht. Guten Tag, meine Damen und Herren. Willkommen an Bord des Zuges Al-Andalus. Mein Name ist Veronica Alvarez. Ich bin die Verantwortliche für den Zug. Leinen los, also. Der Ticketpreis für die mehrtägige Rundfahrt mit dem Tren al-Andalus ist 4-stellig und wir bewegen uns da eher im oberen Bereich der Vierstelligkeit. Eine Luxusreise also. Übernachtung, Vollpension, alles enthalten und auch die Tagesausflüge. Zum Beispiel nach Jerez de la Frontera, Heimat des weltberühmten Sherrys. Am Mittag dann die königlich-andalusische Reitschule. Oftmals sind es Sondervorführungen extra für die Zugreisenden. Das Praktische an einem derart ereignisreichen Tag: zur Erholung kann man einfach die andalusische Landschaft an sich vorbeiziehen lassen. Ein weiterer Vorteil einer Rundreise mit dem Tren al-Andalus: in touristisch interessanten Städten wie Ronda entfällt die Parkplatzsuche. Das spart Nerven und Zeit. So lernt man viel mehr kennen. Ich brauche nicht selbst zu fahren und kann die Landschaft genießen. Autofahren ist sehr zeitraubend. Wie schön, wenn man so wunderbar umsorgt wird. Buenas noches a todos, señores, señoras. Bueno, pues como todos los días les voy a leer el menú que tenemos para esta noche. Auch beim Besuch der Alhambra in Granada dürfen sich die Passagiere freuen. Ganz allein im Nasridenpalast. Sonst teilt man sich diese Sehenswürdigkeit mit Hunderten anderen. Eisenbahnfahren ist manchmal wirklich eine feine Sache. Harry Potter-Fans ahnen, welche schottische Eisenbahnroute jetzt kommt. Richtig, es geht um den Jacobite Train, der von Fort William aus auf der West Highland Line unterwegs ist. In Harry Potter und der Stein der Weisen heißt der Zug Hogwarts Express. Sie haben den Film hier oben gedreht. Besonders die Jüngeren, die wollen unbedingt in Harry Potter Zug fahren, wie sie ihn nennen. Sie sitzen dann im Zug und denken, genau hier hat Harry Potter gesessen. Mit oder ohne Harry Potter, die Fahrt durch die schottischen Highlands ist wirklich wunderschön. Besonders, wenn man einen wolkenverhangenen Himmel mag und auch mit Qualm im Abteil leben kann.
Eigentlich sollte es schon Ende der 60er Jahre keine Dampfzüge mehr auf der Strecke geben. Doch nur 20 Jahre später fuhr schon wieder einer. Um den Tourismus zu fördern, hieß es damals. Und Leute wie Elliot wurden wieder gebraucht. Angefangen habe ich als Putzer, dann irgendwann Heizer. Nach einer Prüfung wurde man Lokführer. Ja, und dann musste man eigentlich warten, bis einer stirbt. Gleich ist es soweit. Das Glenfinnan-Viadukt kommt in Sicht. Das ist die Stelle, an der Harry Potter in einem fliegenden Auto vom Hogwarts Express verfolgt wird. Im Film. Heute finden unterhalb der Eisenbahnbrücke die örtlichen Highland Games statt. Mit Gewicht an Kette, Weitschleudern, Tauziehen und so weiter. Höhepunkt ist der alljährliche Berglauf. Die Regeln sind ganz einfach. So schnell wie möglich rauf und irgendwie wieder runter. Wer zuerst wieder da ist, hat gewonnen. Der Hogwarts Express, pardon, Jacobite Train, fährt indessen weiter nach Malake. Dort, an der schottischen Küste, ist Endstation. Thomas, die kleine Lokomotive, ist auch so ein Star der britischen Eisenbahnromantik. Alle in Großbritannien kennen die Geschichte der kleinen Lok mit dem Gesicht. Ein Kinderbuchklassiker. In Deutschland kennt man Thomas höchstens aus Trickfilmen. Gleich mehr dazu. Dafür bleiben wir auf der Insel, von Schottland nach Wales. Der Bahnhof in Tywyn ist der Ausgangspunkt für die Television Railway. Das mit den walisischen Namen ist so eine Sache. Für Auswärtige wirklich schwer. Die Eisenbahnroute und die Züge, die dort unterwegs sind, ja, die sind wirklich allerliebst. Alles steht unter Denkmalschutz, selbst das Viadukt. 1951 wurde der Betrieb auf der Strecke eingestellt. Die Television Railway, da ist das Wort wieder, wurde zu einer Museumseisenbahn, bei der ausschließlich Freiwillige tätig sind. Tätig ist wohl nicht der richtige Ausdruck. Es ist friedlich. Man kann den ganzen Tag sitzen, ein Buch lesen, Sachen aufholen und ist dabei immer noch ein Teil der Eisenbahn. Die Strecke ist eingleisig und dreimal am Tag begegnen sich die Züge an dieser Stelle. Da darf bei aller Entspanntheit nichts schiefgehen. Ist es auch dieses Mal nicht. Ach ja, Thomas, die kleine Lokomotive. Der verstorbene Reverend Wilbert Awdry war in den 50er Jahren ebenfalls als Freiwilliger hier. Offensichtlich haben ihn die kleinen Lokomotiven zu seinen Bilderbuchgeschichten inspiriert. Thomas the Tank Engine. Jede Lok hat ein Gesicht und das Gesicht ist ein Spiegel für die Laune, das die haben da drin. Also diese Loks, die kämpfen und streiten. Die Lokomotive, ein Mensch wie du und ich. Vielleicht ist das der Grund, warum hier so viele Freiwillige sind. Nachwuchsprobleme gibt es nicht. Ich habe hier angefangen, weil mein Onkel hier Heizer war.
Meine Mutter macht mit, ich lernte meinen Mann hier kennen und jetzt steht mein Sohn in den Startlöchern. Und all meine Freunde. Wir versuchen in den Ferien alle gleichzeitig hier zu sein. Wir haben ein sehr gutes gesellschaftliches Leben. Die Jungen leben im Hostel dort drüben. Sie sollen sich benehmen. Und wenn es klappt, geht es in den Pub. Auch auffällig, viele Frauen machen mit in allen Funktionen. Von wegen, Eisenbahnen sind nur was für Männer. Es ist einfach großartig und die perfekte Entschuldigung, sich schmutzig zu machen. Es wird immer normaler, dass Frauen in Männerrollen schlüpfen. Wir haben 3 Lokführerinnen und 3 Heizerinnen in Ausbildung. Wir holen hoffentlich auf. Ein Teil der Strecke führt durch den walisischen Snowdonia Nationalpark. Früher wurde in dieser Gegend Schiefer abgebaut und die Bahn transportierte ihn zur Verschiffung ans Meer. Alles hier ist aus Schiefer, selbst die Zäune. Schafe auf den Schienen. Ja, Schafe. Sie sind momentan auf dieser Seite. Immer noch auf den Schienen. Sie rennen die Gleise lang. Sie sind weg. Sie laufen in die andere Richtung. Es liegt in unserer Verantwortung, die Gleise abzusperren. Wenn wir sie jagen, müssen wir zahlen. Wie entspannt das Eisenbahnfahren doch sein kann. Manchmal geht das schon bei der Anreise los. Wie hier in Norwegen, in Flåm, 832 Kilometer von Hamburg entfernt. Mit dem Schiff zum Bahnhof gibt es auch nicht alle Tage. Und wie ruhig es ist. Das liegt daran, dass der Kapitän das Schiffshorn nicht betätigen darf. Die Schallwellen könnten tatsächlich Steinschlag auslösen. Ankunft in Flåm. Alles einsteigen und los geht es mit der Flåmbahn. Sie ist eine der meistbesuchten Touristenattraktionen Norwegens. Ich möchte Sie im Namen des Zugpersonals recht herzlich zu dieser Reise mit der Flåmbahn begrüßen. Die Fahrt beginnt in Flåm am Eilandsfjord und führt hinauf zum Bahnhof Myrdal an der Bergenbahn, 866 Meter über dem Meer. 866 Meter Höhenunterschied auf nur 20 Kilometern, das ist steil. Früher fuhr in jedem Wagen ein Bremser mit. Heute gibt es 5 voneinander unabhängige Bremssysteme. Alle Zwischenfälle auf der Strecke lassen sich damit aber nicht vermeiden. Schaffner Rühne kann da was erzählen. Als es die Straße von Flåm nach Voss noch nicht gab, da fuhr einmal eine hochschwangere Frau zusammen mit ihrem Arzt mit. Und dann wurde das Kind auf der Strecke geboren. Das war außergewöhnlich. Das Kind wurde aber nicht Rühne genannt, sondern Olga. Mit dem Bau der Strecke wurde 1923 begonnen. Erst 20 Jahre später war sie fertig. Kein Wunder. Manchmal nur mit der Hand meißelten die Arbeiter die Trasse in den Fels, inklusive der 18 Tunnel.
Zwischenhalt am Kjusfossen. Eine Viertelstunde extra für die Fotos. Die Elfe dort oben, das ist die Huldri. Ehefrauen, aufgepasst. Der Mythologie nach will sie mit ihrem Ausdruckstanz die Männer in den Wasserfall locken. Also, besser weiter jetzt. (2014) hat der Reiseführer Lonely Planet die Flombahn zur faszinierendsten Bahnstrecke der Welt gekürt. Kann man nachvollziehen. Mit dem Zug in einer Schneelandschaft unterwegs. Ach, das ist auch so eine Erfahrung, auf die Eisenbahnfans schwören. Im Miniaturwunderland in Hamburg ist an manchen Ecken das ganze Jahr über Winter. Draußen muss man natürlich auf die richtige Jahreszeit warten. Und in der richtigen Gegend unterwegs sein. Die Schweiz bietet sich an. Die Abfahrt ist 786 Kilometer von Hamburg entfernt und liegt auf 2000 Metern Passhöhe, die kleine Scheideck. Aber vorher muss weiter oben noch der Schnee von der Nacht geräumt werden. Erst dann kann die Jungfraubahn starten. Mit der Zahnradbahn durch das Skigebiet auf dem Eigergletscher. Wer will, kann hier schon aussteigen. Spektakulärer wird es allerdings weiter oben, am Jungfraujoch. Und wer zur Jungfrau will, muss erst am Eiger und am Mönch vorbei. Besser gesagt, mittendurch. Es wird steil, ziemlich steil. Das schlaucht den Körper. Und daher sollten alle auf die Tipps des Begleitpersonals hören. Man sollte genug Flüssigkeit zu sich nehmen. Also nochmal 1,5 Liter bis zum Jungfraujoch. Und das ist, dass sich der Kreislauf und der Körper gut angewöhnen kann mit der Höhe. In der Bahn sitzen ein paar Wagemutige. Die haben einen Zwischenstopp gebucht. Und zwar genau dort, wo die Tunnelbauer vor über 120 Jahren das Loch gelassen haben, auch um den Schutt zu entsorgen. Dann geht anhängen. Dann könnt ihr weitergehen. Fluh, jetzt diese rote Fluh hier, die ist 300 Höhenmeter bis oben an die Kante. Warum tut man sich so etwas an? Nur um einmal draußen am Eiger gehangen zu haben? Richtig gut, anstrengend, aber gut. Endspurt, die letzten 3 Meter. Bravo! Gratuliere! Super gemacht, bravo! Jetzt kommen dann 1200 weiter nach oben. Aber wir haben ja das Glück, dass wir einen Zug haben und hier wieder einsteigen können. Das nennt man pragmatisch. Beim Bau der Jungfraubahn ab 1896 ging es nur um touristische Aspekte und damit auch ums Geldverdienen. Der Tunnel wurde Abschnitt für Abschnitt gebaut und immer wenn wieder ein Stück fertig war, fuhr man als erstes Touristen hoch. Solche Aussichten kannten die Menschen ja noch nicht. Erst mit den Einnahmen konnte dann der Weiterbau des Tunnels finanziert werden. Bis ganz nach oben, zur mit 3.454 Metern höchsten Bahnstation Europas. Jungfraujoch!
Wir bleiben noch ein wenig in der Schweizer Bergwelt. Im Miniaturwunderland nimmt sie ebenfalls mehrere Ebenen ein. Vom Berner Oberland ins Engadin, genauer gesagt von der kleinen Scheideck nach St. Moritz. Dort am Bahnhof wartet der weltberühmte Glacier Express. Warum er Glacier Express heißt, ist ein Rätsel. Vielmehr gilt er als langsamster Schnellzug der Welt. Aber eigentlich ist es auch gut so. Denn derart langsam, mit durchschnittlich 38 Kilometern in der Stunde, zwischen St. Moritz und Zermatt, haben alle genug Zeit, die Landschaft zu bewundern. Gut, dass es Panoramawagen gibt. Gewisse Abschnitte der Eisenbahnroute gehören seit 2008 zum UNESCO-Weltkulturerbe. Aufgrund der einzigartigen Linienführung und auch wegen der Bautechnik. Beispielgefällig das imposanteste Bauwerk der Strecke, das Landwasserviadukt. Wer die Landschaft jetzt schon imposant findet, hat den Glacier Express noch nicht im Schnee gesehen. Doch die Fahrt im Schnee birgt Gefahren. Unterhalb der Baumgrenze geht es noch. Aber der Glacier Express steigt auch in die Höhen von über 2000 Meter auf. Fährt über den Oberalppass. Im Winter herrscht hier regelmäßig Lawinengefahr. Dann steigt ein Helikopter auf. An den besonders gefährlichen Stellen werden Sprengkörper abgeworfen. So werden künstlich mögliche Lawinen ausgelöst, aber lange bevor der Glacier Express vorbeikommt. Noch einmal in die Schweiz. 743 Kilometer sind es bis Alpnachstadt am Vierwaldstätter See. Hier klettert die steilste Zahnradbahn der Welt. Moment mal, da stimmt doch was nicht. Das ist doch wieder im Miniaturwunderland. Also nochmal. In Alpnachstadt am Vierwaldstätter See klettert die steilste Zahnradbahn der Welt, den hiesigen Hausberg, den Pilatus, hoch. An den steilsten Stellen beträgt die Steigung 48%. Das ist nur mit speziellen Zahnrädern zu schaffen. Das Spezielle ist, wir greifen mit den Zahnrädern von der Seite ein, alle anderen Bahnen greifen von oben ein. Deshalb können wir so steil fahren. Hier würde dann die Zahnstange durchgehen und mit dieser Scheibe hier werden die Fahrzeuge geführt. Besondere Zahnräder erfordern besondere Weichen. Die werden nicht gestellt, sondern geklappt. 600 Arbeiter waren am Bau der Pilatusbahn beteiligt. Und deshalb ging es wohl auch ziemlich schnell mit der Strecke. Schon nach 400 Tagen war sie fertig. 1889 fuhren die ersten Fahrgäste den Berg hinauf. Heute sind es schon mal 800.000 im Jahr. Darunter auch Einheimische, die später mit dem Gleitschirm wieder runter wollen. Im Sommer gibt es viele Feierabendflieger, die nach dem Arbeiten halt von Luzern her noch schnell hochkommen. Für den jungen Mann ist die Pilatusbahn nur Mittel zum Zweck. Für alle anderen die wohl imposanteste Möglichkeit, einen Felsen zu erklimmen.
Am Ende sind gut 1600 Höhenmeter geschafft. Geschätzte Fahrgäste, in Kürze erreichen wir Pilatuskulm. Ich bedanke mich herzlich für Ihren Aufenthalt und wünsche Ihnen einen schönen Tag. Früher glaubten die Menschen, der Pilatusberg sei der Sitz von Geistern und Drachen. Das hat sich spätestens mit dem Bau der Pilatusbahn geändert. Jetzt gibt es jede Menge Wanderer und einen wunderschönen Ausblick auf den Vierwaldstätter See. Obwohl, das mit den fliegenden Drachen könnte tatsächlich einen wahren Kern haben. Bleiben wir jetzt mal in Deutschland. 581 Kilometer sind es von Hamburg bis nach Offenburg. Hier biegt die Schwarzwaldbahn von der vielbefahrenen Hauptstrecke durch das Rheintal ab. Und sofort ist es viel entspannter. Die Anwohner haben sich nicht nur mit der Trasse arrangiert. Bei manchem hat man das Gefühl, ohne Schwarzwaldbahn wäre es nur halb so schön. Wenn die nicht in ihrem Takt kommen, die Züge, dann ist irgendwas faul. Oder wenn jetzt in der Nacht ganz viele Güterzüge fahren, dann wissen wir, auf der Rheintalstrecke ist irgendwo der Wurm drin. Jetzt kommt er! Er kommt, jawohl. Hier, guck. Die Schwarzwaldbahn ist offensichtlich was ganz Besonderes. Und an manchen Tagen noch viel mehr. Wenn die Erde bebt und der Himmel sich verfinstert, bedeutet das nur eines: Sonderfahrt für Dampflokfans. Gleich 2 Züge sind dieses Mal sogar unterwegs. Jubiläumsfahrt durch den Schwarzwald. Die Dampflok-Baureihe 01 feiert 90. Geburtstag. 2016 war das. Es ist schon ein gewaltiges Schauspiel, wie sich die 2 stählernen Kolosse eins ums andere Mal gegenseitig überholen. Für Eisenbahnromantiker gehört das sicher zu den Erlebnissen, die sie nie wieder vergessen werden. Bahnfahren kann so unglaublich viel Spaß machen. Und all dieses Schwarzärgern über unpünktliche Züge ist von jetzt auf gleich verraucht. Eine Fahrt in überfüllten Straßenbahnen, der blanke Horror. Gegen Straßenbahnfahren generell ist natürlich nichts einzuwenden, wenn es so viel zu sehen gibt wie hier an der belgischen Küste. Die Koestram, wie sie genannt wird, ist die längste Überlandstraßenbahn der Welt. 70 Kilometer, oft bei bester Laune. Immer am Meer entlang. Und alle paar hundert Meter kann man aus- oder einsteigen. Im Sommer sind es 4 Millionen Passagiere, durch die Touristen natürlich. Deshalb holen wir in den Ferienmonaten Straßenbahnen aus dem Landesinneren an die Küste. Hier ist alles voller Sommergäste, während es in Gent und Antwerpen viel weniger Menschen gibt, weil die Studenten aus den Städten raus sind. Also kommen die Straßenbahnen von dort zur Verstärkung hierher. Dus dan kunnen die trams naar de kust komen.
Die ersten Bahnen fuhren schon 1885 die Küste entlang. Umweltschutz oder Mobilitätswende? Ach was. Die Kusttram war einfach praktisch und ist es heute immer noch. Ich wohne hier an der Küste und bringe jetzt meine Enkel nach Hause. Wir nehmen die Straßenbahn eigentlich regelmäßig. Es dauert zwar mit den vielen Stopps, aber es ist sehr bequem und günstig. 68 Haltepunkte hat die Kusttram. Alle Badeorte sind gut angebunden. Beim Blick auf die, nun ja, gewöhnungsbedürftige Architektur hilft sicher der Gedanke, dass gleich dahinter schon wieder das Meer liegt. Im Örtchen Oostoinkorke ziehen Krabbenfischer traditionell mit ihren Kaltblütern Netze durchs Meer. Nur zur Freude der Touristen, versteht sich. Denn viel ist in den Netzen nicht drin. Interessant zu wissen, dass die Fischer das auch schon gemacht haben, als am Ende des 19. Jahrhunderts die ersten Straßenbahnen an der Küste fuhren. Von Hamburg an den Rhein. 372 Kilometer bis zum Drachenfels. Die Ruine da oben auf dem Berg ist einer der beliebtesten Ausflugsorte Deutschlands, weil die Aussicht so toll ist. Doch, wie kommt man da hoch? Ja, zu Fuß, klar. Aber auch mit dem Esel. Das fanden die Kinder schon in den 60er Jahren toll. Bei uns geht es aber um Züge und um die Strecken, auf denen sie unterwegs sind. Nehmen wir also die Drachenfelsbahn. Es gibt sie seit 1883, weil die Leute schon damals gerne auf den Drachenfels wollten, ohne sich anzustrengen. Das Schloss Drachenburg war erst ein Jahr später fertig. So hatte man dann gleich noch eine schöne Zwischenstation, an der man Halt machen konnte. Aber es gibt bis heute garantiert niemanden, der nicht ganz bis nach oben will. Mit 321 Metern Höhe liegt der Gipfel 270 Meter über dem Rhein. Nach unten nehmen fast alle auch wieder die Drachenfelsbahn. Aber bloß keine Eile. Die letzte Bahn im Sommer kommt am Abend erst um 7. Und wer selbst die verpasst, kann immer noch zu Fuß hinunter. Gut 200 Kilometer sind es bis in den Harz. Eine Wintertour mit der Brockenbahn auf den höchsten Berg Norddeutschlands. Ein Traum. So eine Tour ist aber erst seit 1991 wieder möglich. Denn bis zur Wiedervereinigung war der Brocken
militärisches Sperrgebiet der DDR-Grenztruppen. Bei der ersten Fahrt hinauf stehen die Grenzanlagen noch. Lange Zeit war gar nicht sicher, dass die mehr als 120 Jahre alte Strecke überhaupt wieder einmal in Betrieb gehen würde. Das ist Enthusiasten wie Dirk-Uwe Günther zu verdanken. Diese Nachwendezeit, die war ja sowas von irre. Was da alles ging. Aufbruchsstimmung, klar. Aber trotzdem, Schienen, Signalanlagen, die ganze Infrastruktur, alles war ja völlig marode. Wir sind da wirklich Tag und Nacht Schotter gefahren mit 2 Dieselloks, um diese Brockenstrecke zu sanieren, ja, und auch Schienen gefahren und so. Also das war wirklich, muss ich sagen, wir waren 12, 14 Stunden unterwegs und nächsten Tag waren wir wieder da. Aber wir wollten es ja, ne? Was für eine Geschichte. Und was für ein Happy End. Wenn man sich in diesem Fall statt einer Diesellok eine kleine Dampflok denkt, merkt man, auch im Miniaturwunderland in Hamburg haben sie an die Brockenbahn gedacht. Das waren sie also, unsere Eisenbahnrouten. Ankunft im Miniaturwunderland in Hamburg. Und das auch noch pünktlich. Überall in der Welt gibt es traumhafte Eisenbahnstrecken. Also, einfach in den Zug setzen und die Landschaft genießen. Denn, wie wir ja alle wissen, der Weg ist das Ziel.